Das langt schon, weil ich gehe da nicht mehr drauf. 5 Tonnen. 7 meine ich. Packt der locker noch eine Schaufel. Eine Schaufel. Der Kinderparcours, ja, das sind unsere eigenen Autoabteilungen. Ja, aber du brauchst da. Nie was drauf. Ja, fahren wir der Straße entlang. Komm mit.
Der Kleine noch nicht. Der Haku hat umgeschmissen. Ach so, stimmt schon wieder. Ja, nicht aufbraucht. Schon wieder laut. Also das ist also nicht vorne halt auch noch einigermaßen dahin, aber hinten steht. Und da steht halt so toll. Da in Opern muss der Erfern bei Tag schauen. Ich habe schon was gelernt. Wir können ja mal tauschen können. Ich sage, jeder kann mir auf Pause. Aber er hat geschwind verlangt. Das leicht dran. Das ganze Gewicht kommt drauf, weißt du? Das schiebt er. Jetzt, schön langsam. Jetzt fällt er nach oben. Ja. Legen Sie schon runter, oder? Ja, die echt, aber wir schauen, dass wieder rauskommt aus der Scheiße. Ja. Jetzt habe ich mit dem Brett. Das ist auch selber bei uns. Da kann schon fahren. Da nimmt sie Muck. Ja, da kommt er.
Ja,